Weil hier ist nur ein Brecheisen drin. Na gut, dann nehmen wir mal wie den Palegina mal wieder. Schnüffelt sie mal wieder etwas. Hat sie es noch ausgewählt? Nein. Nein, nicht das Kit des Diebes. Auch nicht das. Wo ist es denn, das Zeugs? Das ist es auch nicht. Da, Rieselschwamm. Ah. Tell me. At once. Nö. Das heißt, ich kann wieder laden, weil irgendwie hat der Rieselschwamm nichts gebracht. Außer dass ich ihn verschwendet habe. Und ja, dass ich da jetzt geklaut habe, hat auch nicht wirklich was gebracht. Und hier hinter der Hütte ist auch nichts. Wir können ja mal bis zur 10. Stunde warten. Ob am Tag mehr zu sehen ist. Aber nö, nicht mal so ist was zu sehen. Joanna was wise to bring us here. A year, and still foreigners never attack. But our food dwindles. Better to die. Ich hab da doch irgendwie die Vermutung, dass es der hier ist. Ist er gerade weg? Nein, ist er nicht. I can be quiet, if you... Ah. Okay, so versteht er sich meinen Ruf immer mehr. Wenn ich da reinglotze, nicht. Okay. Dann laden wir mal den Autosave in seiner Hütte. Ich muss halt darauf warten, dass er die Hütte mal verlässt. Ich sehe, dass deine Füße dich nicht an einem Ort ruhen lassen. Sein hageres Gesicht hat einen feuchten Blass. Was tust du? Baskets and mats. In the afternoon. Of course. Okay, am Nachmittag, also dann warten wir jetzt, bis Nachmittag ist. I see your feet will not let I weave back in the afternoon, of course. Yes, is er weg. Hm? Quietly now. Certainly.
Wenn es diesen Nahrungsmangel nicht gäbe, würde Huano fragen, wofür ich so viele Krabben vom Strand bringe. Sie kommen um Mitternacht zum Sand und krabbeln um meine Füße so hungrig wie wir alle, sage ich. Die arbeiten schwer genug, auch ohne dass sie an meinen Knöcheln kneifen und nach Beute greifen. Ich danke Ihnen, Gati, für jeden Tag, an dem Huano nicht fragt. Die Küste wärmt sich bei Tag und kühlt bei Nacht. Wenn das die Sache erledigt, dann mag sogar Kuhopa mir vergeben. Nur um Mitternacht kann ich nachschauen. Eines Tages wird der Stamm erfahren, was ich tue, aber bis dahin, Ikea, solange darf niemand davon wissen. In der Zwischenzeit sage ich, dieser Strand ist so einsam. Gut. Das Tagebuch können wir gerade mal da lassen, es wäre sonst auffällig. Rongi, der Kopfrichter, geht jeden Tag um Mitternacht zum Strand. Niemand weiß, warum. What can I do? Also warten wir jetzt auf Mitternacht. Beim Augenblick sollte er ja hier sein und seine Körbe verkaufen. Oder auch nicht. Okay, das heißt, wir warten hier bis Mitternacht ist. For what do you follow me? Weshalb folgst du mir? Rongi stemmt seinen Arm in die Hüfte. Er atmet die ganze Zeit schwer. Du siehst aber ganz nervös aus. Gibt es ein Problem? Ich mache bloß einen Spaziergang. Entschuldige die Störung. Tut mir leid, dann lasse ich dich in Ruhe. Nehmen wir Can die Eis. Cool. Kann der Weber seine Füße nicht in den kühlen Sand stecken? Our village has troubles, Akira. I go here to set mine afloat on Ngati's back. Unser Dorf hat Probleme, Ikira. Ich gehe hier hin, um meine auf Ngatis Rücken treiben zu lassen. Er nickt zu den friedlich schwappenden Wellen. Komm schon, ich sehe doch, dass du was im Schilde führst. Sag mir, was hier vor sich geht, bevor ich dich in einen Gezeitentümpel ertränke. Fenrir, hol dir die Wahrheit aus ihm raus. Hab doch nicht so viel Angst. Ich bin nur hier, um zu helfen. Tut mir leid, dann lasse ich dich in Ruhe. Nehmen wir mal die 1. If you will not leave me alone, then I go. Wenn du mich nicht alleine lässt, dann gehe ich. Er hebt seine Augenbrauen und sieht dich eindringlich All an. All this noisy tarrying exposes us to hungry Lavulfath. Dieses ganze laute Herumwarten macht uns zur leichten Beute für hungrige Lavulfath. Er beginnt den Marsch zurück zum Dorf, während er über seine Schulter blickt. I see your feet will not let... Na, sieh mal einer an. Ja, ich habe eine getrocknete Cookie-Frucht. Ja. Ich habe die gestohlene Cookie-Früchte in einem Versteck am Strand gefunden. Mokomo wird froh sein, sie wiederzusehen, aber er wird auch wissen wollen, wer für den Diebstahl verantwortlich ist. Ja, das sollten wir hinkriegen. Yeah? Yes. Hello. Whatever you need, I can help. Ja, hallo. Was immer du brauchst, ich kann helfen. Er spricht mit der Gekünsteltheit von jemandem, der viel vor dem Spiegel übt. Ich habe einige Koiki-Früchte am Ufer vergraben gefunden. Hidden from all the sand crabs and liars, I say.
Versteckt vor allem außer den Krabben und den Lügnern. Glaub mir. Okumo leckt die Zähne in Richtung Tamaru. Du hast einen Gegenstand verloren. Getrocknete Koiki-Früchte. Kira, that is no work of mine. Though I want to see you lose a finger to the crabs, digging up the rest. Akira, damit habe ich nichts zu tun, obwohl ich zu gerne sehen würde, wie dir die Krabben die Finger abzwicken, wenn du den Rest ausbuddelst. Tamaru muss lachen, seine Zähne sind rot mit getrocknetem Blut. I say I'm beyond finished. For this I'll feed you to Ngati myself. Es reicht mir längst mit dir, dafür werde ich dich persönlich an Ngati verfüttern. Mokumo zieht seinen Dolch und geht auf Tamaru zu. Warte, Rongi hat die Koike versteckt. Der Dolch zittert in Mokumos Hand, sein zusammengekniffener Blick auf Tamaru fixiert. Kira, this is true? Why would Rongi do this? Akira, ist das wahr? Warum würde Rongi das tun? Ich weiß es nicht. Warum fragst du ihn nicht selber? Rongi gave up his words when he stole from the tribe. His voice is silenced to me. Rongi hat seine Stimme verloren, als er vom Stamm gestohlen hat. Er hat mir nichts mehr zu sagen. Two traitors. But only one deserves death this day. Zwei Verräter, aber nur einer wird heute sterben. Mokumo nickt entschlossen und presst die Lippen zusammen. Ohne ein weiteres Wort gibt er dir einige Flaschen und Muscheln. Okay. Ich habe Rongi für den Diebstahl der Koiki-Früchte verantwortlich gemacht. Warum er es jetzt gemacht hat, würde ich trotzdem gerne wissen. Ist er noch hier drin? Nope. Tja, ich wüsste halt wirklich zu gern, was das Ganze gesollt hätte. Gut, jetzt können wir endlich mal, nachdem wir hier für ein bisschen Frieden gesorgt haben, den Ranga besuchen. Also den Häuptling. Ah, herzlich willkommen in Tikawaha. Ja, Zeug, an dem wir uns nicht vergreifen sollten. Das Holz fühlt sich in deiner Hand glatter. Das tut es immer aus, als hätte man es erst kürzlich geschnitzt und bemalt. Die vielen Risse in diesem alten Banner wurden liebevoll gepflegt. Okay. Ein Maler steckt mit den Kriegern, die neben ihm stehen, die Köpfe zusammen. Er flüstert in einer tiefen, strengen Stimme. So, damit du ihm ins Auge fest, grinst er umgeben. So breit, dass er jeden Muskel in seinem Gesicht dehnt. Oh Gott, was hat der denn in der Nase? Always pleased to receive our southern neighbors, I say. Ich freue mich doch immer über den Besuch unserer südlichen Nachbarn. Er neigt seinen Kopf und berührt seine Stirn. Hagrim, Captain der Defiant, zu euren Diensten. I would shower you with the fruit of our harvest, but the season is unkind, I say. Ich würde dich mit den Früchten unserer Ernte überschütten, aber dieses Mal ist sie uns nicht gesonnen, wie ich meine. Pococahara is restless. Even from afar, the storms tear our bounty up by the root and chase fish to calmer shores. Pococahara ist unruhig. Selbst aus der Ferne entwurzelt der Sturm unsere Beute und treibt die Fische an ruhigere Küsten. Er hebt seine Hand, um nach Osten zu deuten. Seine Hand fällt schlaff an der Seite herab. Da fehlt das Adjektiv. Der Artikel, nicht das Adjektiv. Was ist Pococahara? An island not touched since the days of our ancestors. Eine Insel, die seit den Tagen unserer Vorfahren. The Valians went to Pococahara for luminous Audra,
Their expedition does not return. Die Valiader machten sich nach Pococuhara auf der Suche nach leuchtendem Adra. Aber ihre Expedition ist noch nicht zurück. As the storms grow wild, Tikawara dies around us. No traveler will land here if they are forced to eat their belts, I say.